Das habe ich auch mal gehabt, so ein Enderman ist vor mir angespawnt, ich habe ihn geschlagen. Er ist weggespawnt und irgendwie, ich weiß auch nicht, irgendwie, gerade am Ende, wo du noch kannst schauen, von der Render Distance, ist er wieder auftaucht und weggelaufen. Also irgendwie voll failed, einfach Angst gehabt von mir. Ich glaube aber nicht gewesen, als ich aufgenommen habe, nein, ich glaube es nicht. Ey, was? Skyer Boy, she said she you later, boy. Hä? Checkt ihr das? Later, boy. She said see you later, boy. Das ist Oh, so ein Lied. Ich kenn's nicht. Kann nicht. Das ist so geil. Ist wahrscheinlich nicht von dir, Simon, hä? Nein. Okay. Ariel. Aber hey, nein, bei unserer Schule, da die Meinungen sind so voll zwiegespalten, ob sie gut finden, was wir machen oder nicht, gell? Ja, bei mir, also bei mir habe ich bis jetzt nur positiv von der Schule gehört. Ja, bei mir eigentlich auch, aber weißt du, ich weiss auch nicht, meine eigenen Brüder haben so, meh, stimmt gar nicht. Ja, bei meiner Schwester ist das so das, so, das sind halt Geschwister. Ja, weißt du, die sagt immer so, meh, das ist voll scheiße und so. Ja, nieder, hä? Ah, egal. Ja, ich muss mir noch ein bisschen mehr, ja, ein bisschen lustiger irgendwie. Obwohl es alle Lachflash bekommen, obwohl ich es gar nicht lustig finde irgendwie. Ich wollte aber lustig machen, aber nein. Ja. Ja gut, für einen selber ist es wahrscheinlich eh nie lustig. Und der Tobi ist noch leise, wenn ich es Spitzhacke hätte, könnte ich das alles abbauen. Ja. Aber hey, Patrick, es würde mich echt wundern, wie bist du eigentlich auf die Idee gekommen zum Let's Playen? Also. Wow. Also eigentlich hat ein Kollege von mir wollen anfangen und der hat so zwei, drei Videos gemacht und plötzlich hat es ihn angeschissen, hat jetzt seinen Kanal zugemacht und so. Und weil ich auch so gerne und leidenschaftlich da spiele, hat er mich gefragt, so, du, ich mach's nicht mehr, aber wäre sicher auch cool, wenn du mal würdest ein paar Videos machen, und da habe ich mal angefangen und ich habe es eigentlich ziemlich lustig gefunden und so. Und die Kollegen haben dann gesagt, ja, mach weiter, gut so. Und da bin ich auch dazugekommen. Und ja. Und wie bist du da drauf gekommen, da mit dieser Musik da, wo nicht geklaut ist? Hust, Hust. Hust, Hust, geklaut, hä? Das Hust, Hust ist aber auch ein bisschen geklaut, hä? Simon. Von wem? Also sag jetzt, von wo hast du, wie bist du auf das gekommen, zum Musik machen, wo nicht geklaut ist, Hust, nicht geklaut, Hust. Nein, also die wird vom Kanal gelöscht. Die passt gar nicht dazu. Ey, wie bist du auf Helse Blume gekommen? Nein, also ich bin so chillig, weißt du. Ich hab's auch mal gemacht, aber ja. Was hast du denn für Musik so auf deinem Kanal, die nicht so, ja, von dir ist, so? Drauf steht dein Name. Nein, ich kannst einfach Anzeige für das bekommen, das finde ich aber nicht cool. Schon Anzeige? Und der Macher kann dich auf alles verklagen, was du hast, und darum. Nicht schlecht. Sorry. Das ist so geil. Aber hey, es gibt so viele Sachen, weißt du, auf YouTube, wo so Sachen verletzen. Zum Beispiel, weißt du, bei ACTA, das blöde Gesetz da. ACTA und SOPA. Aber es gibt auch viele, die so dort bei Intros oder bei einfach als in Hintergrundmusik dort drin, da könnte man auch alles. Ja. Das merkt jetzt glaub ich Aber nicht mal, ne? Also ich glaub, das kannst du Ja. Ich glaub, wenn man es jetzt einfach irgendein Let's Play macht, so wie ich, irgendwie, und es dann noch so einfach so einen kleinen Hintergrund rein macht, dann stört es zwar noch nicht so, aber wenn man jetzt einfach nur Musik will machen, dann würde ich es, glaub ich, schon nicht tolerieren. Simon? Was? Es darf einfach nicht so eine bekannte Musik sein. Also wenn du von einem unbekannten Künstler nimmst, dann merkt es niemand. Genau. Aber ich entdecke den Unbekannten. Eben mit unbekannten Künstlern musst du eben immer aufpassen. Weil die würden die wahrscheinlich ja noch eher auf das verklagen als Ja, die wenn sie das Geld dann noch brauchen, meinst du? Ja, genau. Ja. Wobei, da die ganz berühmten sind zum Teil, da weißt du, so voll so. Ich weiß auch nicht, aber wir haben mehr noch so. Ich weiß nicht, bei der Meinung, dass alles muss mit rechten Dingen zu und her gehen. Oder dass dann extra noch ein bisschen wollen, ein paar Stutz verdienen, oder? Ja, bei denen sind es einfach die Labels, die dumm tun und Ja, voll. so. Sie selber checken es gar nicht zum Teil, dass wir das machen. Die würden vielleicht sogar noch sagen, voll cool, aber ihre Labels halt. Oder auch bei den Filmen, also da zum Beispiel Warner Bros. Oder so, die sind ja gar nicht. Gut auf YouTube zu sprechen, wirklich. Ich hätte ja auch schon das Leben lang gefragt, ob ich will, so Musik und so machen. Für das Label und so, aber ich halt nein, danke. Okay. Willst du nicht, hä? Ja, und du bist immer so unter Zeitdruck und so, dich stellen. Ja, gern. So. Ist ein bisschen mehr Neues. Ja. Darum, ich wollte jetzt lieber noch warten und jetzt erstmal auf das Leben konzentrieren. Und Ja, voll. Ja. Ist ja, weißt du, wie mit diesen Jungschauspielern da, oder? Ja, Die dann genau. eigentlich eine Ausbildung müssten quasi machen. Ah, geht's weiter oben. Und ja, dann sich für die Schauspielerei eher entscheiden. Nach irgendwann sind sie nicht mehr berühmt, aus irgendeinem Grund. Ich weiß auch nicht, wie sie Drogen nehmen oder sonst irgendeinen Scheiß. Und nachher. Ich kenne nicht mehr aus Wir Kevin allein zu Hause. Ja, voll. Schauspieler da. Das ist ja jetzt auch voll da. Aber nein, es ist so, weißt du, im Schauspieler, oder? Wenn du kannst auch schnell berühmt werden, wenn, ja, ich weiß nicht, wenn du Beziehungen hast, aber es kann auch schnell wieder abwärts gehen. Lindsay Lohan. Hust, hust. Ja gut, bei Musik kann es auch schnell wieder abwärts gehen. Ja, voll. Dort kannst du eigentlich immer so ein bisschen regulieren und es ist immer ein guter Überblick, weil es ist auch immer Statistik eigentlich. Genau. Das erste Album oder so bei den Bands ist ja meistens das Beste. Das zweite, ja, was das Label gepumpt haben, einfach scheiße. Ja, du als Emo, Metal, Head, Dings, Bums, müsstest du das so wissen. Ja, ich höre auch genau die gleiche Musik wie du. Also. Ja. Ja, du, jeder sein eigenes. Ja, voll. Ich sage auch nicht, wenn jemand irgendwie nur Dubstep lässt oder so. Ja, ich finde es einfach, ja, eben bei uns machen sich fertig wegen der Musik und so. Es ist so, hey, nein. Weißt du, wenn du sagst, hey, ich finde House nicht so cool. Was? Du findest House nicht so cool? Ah, ja, in your face. Ja, einfach beschissen, zum Beispiel House ist. Ja, ich finde es. Ein paar Lieder gehen schon noch, aber. Ja, aber ich weiß auch nicht, du kannst einfach, ich weiß auch nicht, so kann jeder jetzt Kind Musik machen, oder? Ja, House ist wirklich nicht schwer zu machen. Ja, wirklich. Dubstep ist da schon wieder etwas anderes. Das ist wirklich her um genau den Break und so. Ich merke es jetzt irgendwie, weißt, beim Hard Rock, beim Punk und bei anderen, wo du mehr Gitarre noch brauchst und so. Denke, das kannst du nicht einfach, ja, schon klar, elektrische Gitarre, hä, habe ich ja selber auch. Aber dort musst du echt noch das Instrument beherrschen und so, oder bei anderen. Ja gut, das kannst du jetzt zwar auch schon mit so Piano und so ein Zeugs, Schlagzeug und Drums und so nachmachen. Ja gut, es gibt ja die ganz Speed-Punk-Bands und so, die wirklich schnell spielen und so. Aber eben, weißt du, dann ist es noch ein bisschen so Kunst, oder? Da musst du noch ein bisschen eben so schwierige Abläufe und so kennen, oder? Und also so ein bisschen Musikgehör haben. Ich weiß auch nicht, bei so einem Haus, ja, da machst du einfach ein bisschen Boom Boom, oder? Ja. Ich habe früher auch immer gesagt, früher habe ich gar nicht Dubsteps gut gefunden, habe ich immer so gesagt, was, das ist gar keine richtige Musik, ey, wo irgendwie einfach so komische Töne kommen und so. Hallo. Aber mittlerweile finde ich es jetzt auch nicht mehr so schlecht. Oh, pass auf, dort hinten ist ein Creeper, Simon. Na? Ah, Simon. Hier ist irgendetwas mit dem. Pass auf! So läuft der da vorbei. Alter! Der ist auf dich getankt wahrscheinlich, hä? Der läuft einfach normal am Simon vorbei und ich muss wegsäckeln. Ich bin. Zack. Hey, ich habe das erste Mal ein Haus gefunden im Offline-Modus. Ein Haus hast Oh, du yo. gefunden? Das erste Huhn. Ah, Huhn. Ich habe Haus Ein verstanden. Haus! So eine, mit dem NPC und so. Du hast ein NPC-Haus gefunden? Ja, Wo? Mit so NPCs drin und so, das ist voll geil. Wo? Wo hast du das gefunden? Du hast ein Dorf gefunden? Ja, in der Wüste. Hey, warte, ich mach grad TP. Mit Lava, Brunnen und so Sachen. Ist aber cool. Hey, bei unserem Ofen, das glaubst du nicht, hängen jetzt grad zwei Creeper. Ist ja Bei unserem Ofen, wo unser sämtliche Eisen drin ist, wohlgemerkt. Ja, genau, eben darum wollte ich ja jetzt noch Ding Nein! so über Musik. Mann! Kannst dich schon zu mir teleportieren, schnell, gell? Wo ist jetzt das Dorf? Es ist nicht bei mir, es ist beim Simon. Ja, eben, das ist ja nicht. Ich bin jetzt da. Nein! Nicht da, ich meine bei Offline mehr. Aha! Kannst du denken. Hast du auch gedacht, Christian, dass da. Ja, voll. Nein, Simon, musst dich ein bisschen klarer ausdrücken da. Ich hab gedacht, du Wer ist hast. jetzt, Weißt du Das jetzt wollte ich nicht? eigentlich auch mal wollen machen, da auf die Suche gehen, dann kommen wir durch. Oh, Ja, gell, er erzählt so vom Haus und steht so in der Mine in und Gell? so von der Wüste und so, und ich so, hä? Soll ich sonst mal ein Dorf? Wer ist jetzt nicht in der Mine? Ich glaube, der Benjamin, oder? Ja genau, ich gebe ihm mal mich zum Benjamin und dann tue ich mal. Ich bin auch noch gerade im Baum gesehen. Ah, easy. Hey, sonst gebe ich ihm. Warte noch schnell, bis das Eisen fertig ist da. Ich bin am Und. Sterben, wir haben es gelitten. Ah. Ich kann mich schnell vielleicht jemand zu sich teleportieren, Ich wo mach nicht schnell, in ich mach der Mine ist. Bist Also, wo nämlich nicht da. in der Mine ist. Ja, ich bin nämlich da schwer beschäftigt. Oh, Ja, ich möchte eigentlich eben in der Mine ein bisschen bleiben, aber. Eben, wenn's Eisen fertig brennt ist, gebe ich alles am Benjamin dann raus. Ah, Dann haben wir wieder ein kann bisschen. jemand schnell. Wer will raus? Ich, Ja, ich gebe. AD Bluecraft. Hey, nein. Aber hey Simon, einfach da um ein Haus am Reden, das einfach nicht existiert bei unserer Welt. Das, hallo? Am Fail bauen, wirklich. Ach Mann, ey, ich habe meinen Namen falsch geschrieben. Ja, Simon, du bist Das umgebracht geht. worden. Wo läuft? Ich bin gestorben. Oh Wo Gott. sind wir? Fail. Wo sind wir da? Da. Hä? Oh ja, ein Ei. Wo Okay. sind die scheiß Items? Ey, wisst ihr noch, wo unser Ofen ist da? Wo? Wo sind meine Items? Wo sind sie? Nein, nicht. Sag Ich möchte mir. jetzt eigentlich gerne schnell aus der Mine raus. Oh, ich habe einen Knochen. Ah, voll easy. Ich habe so einen Hund oder so. Wie heisst's? Zusammen. Ah, ist cool. Ja, Hey. ein Wolfhund, Wolfhund. Ich gehe jetzt aus der Mine raus, also wenn jemand da das Zeug noch mitnehmen will, ich tue mich schnell zum Benjamin TP machen. Und schon wieder stehe ich bei null da. Ich glaube, es hat nicht funktioniert. Ich glaube, es Wie muss man das machen? Dass der Hund so. Weiss wie, gib mir Knochen. Ich habe schon gemacht, nicht funktioniert. Du Ja, musst mehrmals Knochen geben, manchmal. du musst Mehrmals. 10 Knochen, du musst manchmal 10 Knochen geben. Hey, jetzt habe ich wirklich ein Blackout beim TP. Muss man zuerst den Namen, wo man will, Ja. hin, gell? Ich kann eine weisse Spinne gehen. Nein, der Name, wo du willst hingehen musst, Ja. als zweites schreiben. Ah, ja. Ich habe sogar Dings. Weizen dabei, nicht? Kann ich die Schafe da mitnehmen? Hey, nein, es ist immer so schlimm, wenn ich aufnehme. Dann werde ich so zum Failer, es ist unglaublich. Ah, so. Also So. gut. Also irgendwie ein Dorf suchen oder so, einfach mal irgendwie. Nee. Also hey, einfach zu eurer Info, der Benjamin ist nicht irgendwo bei unserer Hütte gewesen, sondern ich weiß auch nicht, irgendwo im Zeug raus. Ich tue jetzt da einfach noch ein bisschen Eisen abbauen. Und da hat's wieder eine Mine. Nein, das. Ah, pff. Ja. Wow, ich habe ein Fleisch gefunden, Zombiefleisch. Ey, wo Hä? ist von da aus gesehen unser Haus? Ich habe Wir keine Ahnung. sind dort, im Haus, also was? Wo laufen wir durch? Ich habe gerade das Schaf im Schlepptau. Ja, du, wo meine Wo bist Items so drauf gesammelt hast, musst gar nicht zu mir kommen jetzt da. Wo bist du? Tja. Boah, in der anderen Höhle sind gerade so ein Creeper am Eingang, zwei Skelette. Ah, ich sehe es. Ich komme einfach rein. Geronimo! Wow, Geronimo! Boom! Also ich In bin your wieder face! So, erledigt. Ich bin wieder beim Haus, ich bin wieder beim Haus. Ah, okay, du bist beim Haus, ich mach schnell TP, oder? Oder wollen wir noch ein bisschen da rumhängen, was meinst du? Ja, mir ist egal, ich kann nämlich auf die Suche irgendwie gehen erforschen. Mal schauen, ob es irgendwo noch spannend rum hat. Ja, ich So, kann auch mitkommen. Hey, ich habe ein Schaf entdeckt. Und ich habe Weizen. Ich will ja Ich habe ein richtig. Schaf, aber ich weiss nicht, wo das Haus ist. Gell, ich auch nicht. Ja, TP. Ja, aber ich habe ein Schaf. Ja, mit dem weißt? Schaf. Ja, wartet, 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 ich TP zu euch. Okay. Okay. Oh, sehr gut.